Unter anderem mit dem Fest auf dem Brauneck, Musik in luftiger Höhe. Bollywood im Allgäu, in Kempten ist das Tanzfieber ausgebrochen. Und von Cowboys und Indianern das Geiselwinder Countryfest. Wir sind auf einem der beliebtesten oberbayerischen Ausflugsberge, dem Brauneck bei Lenggries. Hier wird heute das alljährliche Fest am Berg mit viel Live-Musik gefeiert, das wie immer unzählige Menschen anlockt. Die erste Station, die Tölzer Hütten. Hirschragout mit Spätzle sind hier der Renner. Klar, nach einem anstrengenden Aufstieg brauchen die Wandersleute erstmal eine gescheite Grundlage. Musikalisch sorgt die Keuterbach-Musi aus dem Werdenfelser Land für Stimmung. Weiter geht's zur Stiehalm. Hier beginnt pünktlich um 12 Uhr die Bergmesse. Der klare Klang der Bläser lockt immer mehr Menschen an. Es soll sich schon manch Nichtgläubiger unter die feiernden Christen gemogelt haben. Kein Wunder bei dieser Kulisse. Zur musikalischen Umrahmung trägt auch die Rehm-Familie mit ihrem Dreigesang bei. Denn der Tag, der kommt schon wieder zu unserem Seelenheil. Lasst uns die heilige Kurat Peter Priller ist begeistert, so schön ist's hier. Also mir persönlich gefällt es, weil es ist wirklich einfach eine völlig andere Umgebung und man erreicht natürlich auch Leute, die man sonst nicht erreichen würde, das ist ganz klar. Also wenn der Prophet nicht zum Berg kommt, kommt der Berg zum Propheten. Da schaut's die Kuh. Hat sie doch soeben auf dem Weg zur nächsten Hütte einen wahren Gentleman entdeckt. Ein Kollegen muss ja einen Gefallen tun, weil allein kann das Kind nicht aufschieben. Warum? Der Frau hat einen Arm gebunden und später ist auch nicht so gut beieinander heute. Nächste Station, die Bayernhütte. Die Kinderschuhplattler aus Lenggries treffen die letzten Vorbereitungen. Zuvor wollen wir wissen, was so viel Spaß am Platteln macht. Ja, weil wir alle so zusammen sind und da haben wir immer Mordsgaudi eigentlich, ja. Da kriegt man was zum Essen, wie man und einfach immer Gaudi. Auf geht's, lasst es krachen. Wie gefällt wohl den Jungerleut das heutige Fest am Berg? Ja, also mir gefällt das gut. Es ist schön, dass Borisch ist, also weil ja, Borisch ist halt irgendwie in Bayern schön und das gehört dazu. Ja, es gibt ja viele so Filme, wo es dann immer Bergzwang und alles und so ist es ja in echt so. Und es ist bestimmt toll, wenn man da immer in der Stadt lebt und dann kommt man da um und dann sieht man die ganzen Berge. Das ist einfach schön. Wie im Film drin. Das ist auch schön, wenn man die Natur sieht und wie es uns gut geht. Die in der Minga, die in der Stadt, die haben viele Häuser und Verkaufshäuser. Und da ist es einfach schön, da kann man Berge aufgehen, wenn es einem nicht so gut geht. Oder ja, da hat man, ja, das ist halt einfach schön. Schön ist schon. Nur das Wetter mag nicht mehr mitmachen. Und so prasselt innerhalb von Sekunden ein gewaltiger Regenschauer danieder. Hagelattacken inklusive. Doch auch drinnen kann man das Leben bei einer anständigen Brotzeit genießen, trotz Enge. Nach einer guten halben Stunde entschwindet manch Wagemutiger in die vom Tal aufziehenden Nebel. Der Rest feiert weiter in den Hütten, natürlich bei einer ordentlichen Musik, so wie sich's in Bayern halt gehört.